Aber es macht es nicht viel besser. So ein Shiitake-Pilz. Warte, ist das nicht der Kodex, nach dem wir suchen? Schnell, krallen wir ihn uns. Ba, ba, ba. Da muss ich fett austoben. Aua, aua. Oh, mit wenig Platz ist das fies. Aber das schaffen wir. Halt, was steht einfach an und den ab. Aua. Wenigstens heißt das schon mal voll jetzt. Ich glaube, der guckt hier das Geld investieren, weil es so schlecht ist. Gut, trotzdem geschafft. Und die dürft ihr jetzt hoffentlich nicht so das Problem sehen. Ich glaube gleich einzelne. Ah, alles gut. Ah, bringt mir nicht so viel. Hi, hi. Ja, die können nicht spielen. War ja komisch, wenn ich jetzt auf denen noch sterben würde und ich jetzt die wesentlich stärkere Gegner so einfach gezwungen haben. Du hast dir den Drachenblutkodex angeeignet. Der versucht etwas uns beizuhelfen. Dabei zu helfen, den Schatz zu finden. Doch es scheint uns auch irgendwie auf die Probe zu stellen. Du gibst Kara den Kodex. Du hast ihn tatsächlich bekommen? Ehrlich gesagt hätte ich das nicht gedacht. Miau. Schatz, wir sind auf dem Weg zu dir. Ich rufe euch wieder, sobald die Worte vollständig entziffert sind. Hier ist eure Belohnung. Fällige Panzerrüstung. Ein neues Item. Okay. Fällig. Das da, hä? Ah, ich immer. Ich bin aber gut gewesen, für das ich immer noch den Hut auf habe. Okay. Oh. Ja, wer braucht schon so einen Hut, wer braucht schon so einen Hut, wenn man Pro-Spieler ist? Huch! Oh gosh. Okay, ich tue jetzt gleich wieder umwechseln. Ich weiß auch nicht wieso, aber ich nehme doch lieber wieder die Metallunterhose. Auf das bin ich dann wirklich nicht schlecht gewesen, sag ich jetzt mal. Nein, ja. Doch, doch. Doch, doch. Gut ab. Ja. So, mal schnell schauen, weil das Stufe das hat. Ja, 35. Aber jetzt ist ja wieder die Hauptquest aktiv. Wo war die? Das ist die Karte nicht scrollen. Das ist ein Manko, was ich habe bei diesem Spiel. Hey, du kannst ja. Wie, du kannst nicht aufs Wasser raus. Du fliegst. Bist du für ein lausiger Drache? Lausiger Drache. Lausiger Drache. Der lausige Drache. Der Katzen kann auf Wasser gehen und dem lausigen Drachen. Lausig. Ne. Oh, jetzt triffst du mich nicht mehr. Oh. Tschüss. Oh je, die haben, so, warte mal, 4375 Stütz. Kann mir nicht Rabatt geben. Zieh nicht los ohne Ausrüstung. Ja. Gib mir mal das Zeug günstiger. Wie gesagt, ich kann auch natürlich mein ganzes Zeug mal hier durch aufbessern. Aber wie man ja gesehen hat mit der Kopfbedeckung, das ist nicht mal nötig. Oh, doch, dringend, aber. Oh. Drachen sind hier, hinter dieser Bergen. Wenn du nicht fliegen kannst, sind sie nicht zu erreichen. Über Wasser gehen, jetzt muss ich noch eine fliegen. Okay. Ah, schön. Was? Ich bin getroffen. Ah, nein. Wie viel Epic haben die eigentlich noch? 36, eigentlich auch gar nicht so schlecht, für das sie relativ schnell am After sind. Hätte ich schon ein bisschen damit noch leben. Sind die Magie? Nein, die sind schwieriger. Da kann man auch recht gut reinhalten. Ohne Angst hat, dass sie jetzt stirbt durch das. Ja, die jetzt ein 5. Ich mache doch ein schnelles Level zumindest. Das ist nicht zu teuer. Das war der Rückzug. Oh, da haben wir Moment jetzt allgemein jetzt für eine neue Sache, gell? Okay. Der Hingeri. Ganz rechts. Oh. Okay, das heißt mal wieder zuerst sowieso mal Nebenquest zu machen. So, ich wollte jetzt schnell das Level irgendwie noch irgendwie einfach nicht zu Level. Das dünkt mir irgendwie sinnvoll. Ich weiß auch nicht wieso. Es gibt trotzdem irgendwie länger als vielleicht gedacht. Ja. Ach, ich lass es. Frag mich, ob ich, ups, gleich jetzt irgendwie sie alle Höhle mit einem Fragezeichen. Außer dir habe ich die unten gemacht. Fertig, weiß jetzt gar nicht. Da bei Kapital C zum Beispiel ist jetzt kein Fragezeichen ganz unten. Oder sind das gleich so, hey, die kannst du nebenbei machen. Weil ich bin eigentlich jetzt auch nur rein, wenn ich eine Quest habe. Aber im weitesten Sinne kann es ja auch so einfach machen, zum ein bisschen leveln. Jede hat irgendwie noch Kisten drin. Meist irgendwelche Zunige, wie man hier ja sieht mit den Galen jetzt. Ich könnte eigentlich nebenbei mal ein bisschen so noch die eine oder andere einfach abklappern. Es ist, glaube ich, auch letztes Mal vorgekommen, dass ich ja dann gleich sie abgeklappert habe und dann noch die Quest haben müssen rein. Aber ich könnte es eigentlich machen. Weil irgendwie dachte ich mir, okay, jetzt hier wieder Stufe 25, wir sind gut gelevelt. Wir leveln gut, nur mit diesen Quests und so. Aber vielleicht hänge ich hier wirklich trotzdem für Sachen hinter drin. Deshalb wäre ja vielleicht so Hülle gar nicht so schlecht, oder vor der Rüstung zumindest auch. Dort hänge ich sehr hinter drin, vom Levelunterschied. Ja, jetzt kommt das wieder mal zuerst machen. Er ist fertig! Finde mich in der Nähe des geheimnisvollen Tempels. Miau, ist er auf den verbotenen Felden. Bitte hilf mir, ihn zu stoppen. Wir kümmern uns darum, Miaulin. Doch du musst die anderen Kätzchen freilassen, hörst du? Ich erledige das sofort. Miau, wo bin ich? Wie bin ich hierher gekommen? Miau. Was, du auch? Komm, lass uns nach Hause springen. Flupp, flupp und weg sind's. Sei vorsichtig mit Newgen. Y. Ich sehe ihn. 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 Du, endlich zeigst du, wer du wirklich bist. Miau, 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 hau, hau, hau. Ich habe die magische Energie dieses uralten Ortes absorbiert. Ja. Fischkekse. Er beschwört etwas herbei. Ja. Du hast keine Chance, mich zu besiegen. Miau, hau, hau, hau. Wow, miau. Jo, ho, ho. Aua. Aua, aua, aua. Seid mal selber bitte weg, danke. Jetzt halt das Level 1 Feuerwehrle. Den haben wir einzeln schnell raus. Ja. So, und jetzt auf zu dir, kleines Kätzchen. Tob dich aus, kleine Maus. Miau. Keine weitere bösartige Magie mehr. War zu einfach, sag ich nur. Sag's nur. Miaugen ist jetzt in guten Pfoten. Vielen Dank, ihr habt viele Katzen gerettet. Und ich habe die Stadt für jeden geöffnet, der einen Rückzugsort von der Welt da draußen braucht. Das ist wahr, Merlin. Bitte nehmt dies an. Das geht dann immer schnell mal Boosts, aber trotzdem erst nur mal Level 17. Ich bin 34 jetzt schon. Also ich glaube, ich muss, also jetzt dann erst sogar 35. Ich glaube, ich muss schon ein paar Höhlen mal mitnehmen. Einfach nur um mal ein bisschen auch die Rüstung zu leveln. Auch die Hauptrüstung ist zwar Level 3 und runter mit 25. Die da sogar noch viel mehr. Also für so Sachen müsste ich schon mal ein paar Höhlen erforschen. Geld gibt's ja, glaub ich, auch immer. Komm, wir machen doch gerade eine. Rechts auf die Insel nehme ich mal erst zu hoch. Weil da komme ich erst jetzt an mit dem über Wasser gehen. Ich kann da oben mal schauen, oben im Norden. Wir nehmen mal eine mit wieder. Ah nein, das ist nicht schon für die Pfoten. Das ist alles für die Pfoten. Dings, nein. Da zum Beispiel. Welche Stufe hat das? 35, haha, super. Das sind ja, aber gibt's nicht auf Besseres? Cool, das Dörfli da oben ist auch cool. Ah, das ist jetzt das. Du musst jetzt nicht können fliegen. Warte mal, jetzt mal das Dörfli anschauen, wenn wir schon da sind. Der hat, ah, das ist jetzt ja die, die wir letztes Mal gemacht haben. Ja, letztes Mal gemacht haben. Aha. Da haben wir natürlich wieder sie, die immer so selber anbietet und immer noch zu teuer ist. Ich weiß wirklich nicht, ob ich 5000 für so eine Kiste soll ausgeben soll. Ob sich das soll lohnen. Stufe 30, das fliegende, der fliegende Busch. Okay. Okay, interessante Kopfbaum. Dekobaum, Windrad. Das sind die Heilende. Wir heilen zuerst. Oh, sehr hoch. Art Windmiaulen Stadt. Okay, interessant. Dann wird ja das auch eh hochleveliger sein. 30, ja. Monolith dahinter. Kann man eigentlich mal da anschauen. 65. Alter. So, was haben wir da? Ein Moment in vor langer Zeit verwüsteten Drachen die Lande. Nur Katzen, die als Drachenblut bezeichnet wurden, konnten sie besiegen. Doch plötzlich verschwanden sie und wurden nie wieder gesehen. Irgendwie ist das Gefühl, die Nachrichten oder die Monolith-Texte wiederholen sich stetig. Schnelle Reise wäre mal irgendwie was, gibt's, glaub, nicht. Ne? Das ist auch zu hoffen im zweiten Teil. Ich muss hoffen im dritten Teil. Ah, okay, das ist jetzt gut. Überlegen. Machen wir noch. Das ist jetzt wieder. Gehen wir mal zuerst irgendwie ein bisschen ins Anfangsgebiet. Ich wollte jetzt mal irgendwie schauen wegen einer Höhle. Alles andere hat ja Zeit, Zeit, Zeit. Das Geld lohnt jetzt schnell dort. Jetzt wohl nicht so viel sein. Ja, da noch ein bisschen, das hat sich gelohnt. Wie gesagt, die hier rechts auf der Insel wird auch irgendwie wieder höheres Level haben müssen werden. 50er, ja. Das haben wir jetzt gar nicht groß Interesse, oder? Hm? Die ganzen Maps laufen nur wegen der Höhle, ist natürlich auch nicht blöd. Da umeinander, da haben wir zumindest noch Quest. Ja, jetzt gehen wir mal da ganz links gerade schauen. Jetzt sollten wir da schauen. Kurz. Der König der Löwen. Hat eigentlich fast mit nachher. Aber ich wollte jetzt mal da. Das Katzenminzenritual. Ah, da sind wir wieder mit dem. Interessant. War zuerst mal interessant, ja. Was haben wir da? Katzenminzenbucht, Level 3. Komm, let's go. Bringt wahrscheinlich jetzt gar nicht mehr. Aber eh für irgendwie, für was sind ja die irgendwie auch noch da und auch wenn es nur für die Rüstung oder etwas zu erhöhen ist. Nehmen wir alle schon one. Weg damit. Ja, eben, das ist so und dann haben wir dies und das. Spannend wird nicht sein, aber Hauptsache es erhöht ja trotzdem auf das nächste Level. Was war das, ne? Ja, ich glaube, es macht schon Sinn, die mitzunehmen. Also ja, ich bin jetzt ja nicht unterlevelt vom Gear, aber es macht natürlich das Nötige, wo vielleicht ein bisschen mehr Mühe sogar haben. Es ist einfacher, wenn man halt so noch die Rüstung noch mitlevelt. Was bei mir ja gar nicht der Fall ist. Danach nehmen wir uns schnell alles mit. So. Also nicht alle Sachen. Oh, die brauchst du zwei Schläge. Echt jetzt? Oh, mit dem versteckten Pfad. Das ist der Magierstab ein bisschen verbessert. Schön, interessiert mich keiner grad. Wieder eine geschlossene Truhe markiert. Ich frage mich auch, ob die überhaupt was bringt in diesem Levelgebiet, aber ich habe bis jetzt nie einen Schlüssel gehabt überhaupt. Also. Geht's da auch weiter? Nein. Hä? Was das? Ich würde jetzt gerne hier die Map anschauen, aber nicht. Wenn es da nicht nochmal etwas Verstecktes hat. Aber wenn jetzt der Weg dort hinten ein bisschen danach hat. Ja, das alles andere ist jetzt die Höhle. Dort oben rechts hat es einen 3, aber die werden wieder höher sein. Ja, du. Jetzt noch ein paar gemacht. Ich glaube, ein bisschen EP, ich glaube auch fast nicht mehr. Ja. Was kostet 4 zum Erhöhen? 400. Ich wollte ja eigentlich schon jetzt die Kiste mal holen, aber das ist halt schon auch noch sehr toller Zauber. War so teuer, hätte ich es fast nochmal, aber nein. So, dann. Das ist jetzt Katzenmünzen, oder? Ah nein, das ist der König der Löwen. So. Aber wie es da jetzt weitergeht, werden wir in der nächsten Episode oder in der nächsten Folge dann sehen. Wieder bei mir, wieder beim Fatzki. Nochmal danke fürs Zuschauen und wenn es euch gefallen hat, gerne ein Abo da lassen, ein Like da lassen oder einfach mal einen Kommentar schreiben, auch vielleicht, wenn es soundtechnisch oder so irgendwie sollte schlecht sein, würde mich auch freuen, weil ich bin ein bisschen auch darauf angewiesen, eure Kommentare zu hören, wie es ist für euch. Hat ihr überhaupt etwas gehört? Habe ich jetzt die ganze Zeit geschnurrt? Der hat gar nicht geschnurrt gehört. Würde das auch nicht hören, aber vielleicht hat ja der eine oder andere Lippen gelesen und dann kann ich es in die Kommentare schreiben. Ja, nein. Ja, vielen Dank fürs Zuschauen und da geht's nächstes Mal weiter. Wenn es wieder heißt, Cat Quest geht weiter. Ja, gut. Macht mir Spaß, das Spiel. Doch, ist gut. Ciao!